Herzlich willkommen in meiner kleinen Schrauberwerkstatt. Immer noch Monte Carlo, immer noch Z34, Baujahr 97 und immer noch Probleme mit der sich überschlagenden Zündung. Inzwischen den oberen Nockenwellensensor gewechselt, keine Verbesserung, ergo Kurbelwellensensor ist zu machen. Kurbelwellensensor sieht aus wie folgt. Dieses Teil hier, frisch besorgt, und wenn ich mir angucke, wo der ist, hier dieses Teil, Stecker, Teilenummer, der Nockenwellensensor muss auch noch verbaut werden und oben auf der ersten Zylinderbank in Fahrtrichtung, also die dem Kühler am nahesten ist, habe ich schon den zweiten Nockenwellensensor getauscht. Das ist der alte. Wie gesagt, keine Verbesserung. Okay, ist getauscht. Wo der hinkommt, null Ahnung. Es gibt eine Zeichnung, die ich im Netz gefunden habe. Ist aber nicht klar auszumachen, an welcher Stelle des Motors, weil die Zeichnung eben nicht so aussagekräftig ist. Das ist direkt drauf, da sind bloß ein paar Linien drumherum. Jetzt also der Kurbelwellensensor. Und da wird es richtig lustig. Denn, schauen wir uns das Ganze an. Dieses Geraffel habe ich schon ausgebaut. Rad ist raus, Radinnenverkleidung ist raus. Die Manschetten sind raus und ein Teil der Manschette, die man hier sieht, ist zurückgeschlagen. Es sind mehrere Schrauben zu lösen. Einige davon sind leider kaputt gegangen. Aber es sind hier an dieser Stelle und an dieser Stelle Schrauben zu lösen. Dann kann man das Ganze rausnehmen. Unter Verkleidung hier innen drin sieht so toll nicht aus. Aber das gibt eben gleich Gelegenheit, hier mal reinzuschauen. Hier ist einiges an Geraffel drin. Auch nicht so toll. Und an dieser Stelle hier habe ich dann gleich mal sauber gemacht. Da kam auch eines zum Vorschein. Das muss hier alles noch viel sorgfältiger gemacht werden. Erstmal mit Druckluft und dann schauen wir mal. Das Teil ist verkleidet. Durch den Innenteil. Hier ist eine Schraube abgerissen. Da wird das in der Manschette ersetzt. Entschuldigung. Und jetzt sind wir hier am Kurbelwellensensor. Und das Ganze sieht dann hier an diesem Stecker. Der sitzt viel weiter hinten drin. Und zwar im sogenannten Harmonic Balancer. Das hier vorne ist die Riemenscheibe für den Serpentinenriemen. Und hier hinten drin in diesem Teil sitzt der Nockenwellensensor. Ich habe das Kabel hier weiter verfolgt. Das sieht man extrem schlecht. Ich hoffe, ich kann das mit der Kamera einfangen. Und zwar muss das ab. Dazu muss ich erstmal den Serpentinenriemen entlasten und dann komme ich an den Harmonic Balancer ran und da innen drin ist ein Käfig, der das Teil bewegt. Sieht man jetzt vielleicht nicht so toll. Vielleicht sieht man da was. Also ich sehe jedenfalls was. Und da sitzt dieses Teil drin. Das bedeutet, dass das Ganze hier abgemacht werden muss. Zentralschraube, die drei Halteschrauben, wie es dahinter aussieht, null Ahnung. Aber auch das lässt sich rauskriegen. Und die einzelnen Arbeitsschritte werde ich festhalten. Sollte jemand mal in die Verlegenheit kommen am LQ1-Motor, da
das tun zu müssen. Vielleicht hilft es ja. Ne? Okay, soweit erstmal. Dankeschön.